steht, da bin ich der Chefarzt, das ist die Lungenbronchialheilkunde, der internistische Teil der Lungen- und Bronchialheilkunde. Und dann gibt es noch einen Lungenchirurgen, den Dr. Nehmert. Sie haben da auch so einen Flyer von uns. Das ist eben das Bergische Lungenzentrum und wir beiden arbeiten im Schlaflabor zusammen. Und ich habe Ihnen hier mal eine Folie mitgebracht über das Krankheitsspektrum. Was haben wir denn für Patienten im Bergischen Lungenzentrum, unabhängig jetzt noch von der Neurologie? Und welche Bedeutung spielt das Schlafapnoe-Syndrom, also die Atemstillstände im Schlaf, bei der Zahl unserer Patienten? Hier sind mal die prozentualen Anteile der Patientenzahlen aufgeführt und Sie sehen, am Anfang steht die COPD, das ist die chronisch obstruktive Lungenerkrankung, chronische Bronchitis, Lungenemphysem, eine Volkskrankheit, die häufig auch dazu führt, dass die Patienten im Krankenhaus aufgenommen werden. Wir nennen das dann akute Exacerbation. Und schon an zweiter Stelle steht das Schlafapnoe-Syndrom, also die Atemaussetzer im Schlaf, die gegebenenfalls mit einer Maske oder anderen Therapieverfahren, und das werden wir heute Abend ja noch herausarbeiten, behandelt werden müssen. Und an dritter Stelle dann die sogenannte respiratorische Insuffizienz und Beatmungspatienten. Das sind Patienten, die vielfach auch eine Maske gebrauchen, teilweise aber auch eine richtige maschinelle Beatmung über einen Trachealtubus. Das ist also ein Rohr, was dann über die Luftröhre eingeführt wird und dadurch der Patient beatmet wird. Respiratorische Insuffizienz heißt Atemschwäche im Rahmen verschiedener Erkrankungen, vor allen Dingen natürlich chronische Lungenerkrankungen, Lungenentzündungen, aber auch neuromuskuläre Erkrankungen, also aus dem neurologischen Fachgebiet, führen zu einer Atemschwäche. Dann sind bei uns 14% der Patienten erkrankt an Lungenentzündungen, die stationär aufgenommen werden müssen. Der Fachbegriff ist hier Pneumonie. 5% der Patienten, wahrscheinlich sogar noch mehr, sind Patienten mit einem bösartigen Lungentumor, also Lungenkarzinom, und dann seltenere Erkrankungen wie zum Beispiel Patienten, die eine Vernarbungstendenz der Lungen haben. Wir nennen das interstitielle Lungenerkrankungen, Lungenfibrose wäre so der Begriff. Und dann ein Sammelbecken, 13% sonstig. Und Sie sehen, dass die Schlafapnoe nach der COPD die häufigste Erkrankung ist, die wir hier auch stationär behandeln. Und ich muss noch hinzufügen, hier sind noch nicht hinzugezählt die Patienten, die in der Aeroprax, der Dr. Ostrowski ist ja als Vertreter der Aeroprax da, ambulant behandelt werden. Wenn man die hinzuzählen würde, wäre das noch ein höherer Anteil an der Gesamtzahl der Patienten, die hier bei uns in der Lungenklinik behandelt werden. Ja, das habe ich schon ein paar Mal erwähnt. Das Besondere unseres Schlaflabors ist, dass wir eben sowohl Neurologen im Schlaflabor haben, die schon seit 96 oder wann ist das Schlaflabor akkreditiert worden, 1996 hier das Schlaflabor betreiben, und dann sind wir hinzugestoßen. Und das gibt es eigentlich ziemlich selten in Deutschland, dass wir eben beide Fachgebiete an einem Flur vertreten haben. Man hat oft die Situation, da gibt es einen Arzt für Lungenbronchialheilkunde, einen Pneumologen, und dann kommt ab und zu mal ein Neurologe ins Krankenhaus, der führt dann konsiliarische Untersuchungen durch. Aber dass die gesamte Schlafmedizin auch auf neurologischem Gebiet vertreten wird, das ist eben relativ selten. Unten sehen Sie nochmal die Patientenzahlen, 500 Patienten in der Pneumologie, Neurologie 400 bis 500 Patienten. Und die Kollegen aus der Aeroprax, die dann die leichteren Fälle, in Anführungsstrichen, die ambulant behandelt werden können, die eben vielleicht keine Zusatzerkrankungen haben, die ganz gut auch im ambulanten Bereich zurechtkommen, die werden von der Aeroprax behandelt, und da haben wir eben auch nochmal 500 Patienten in unserem Schlaflabor. Ja, der heutige Abend ist schon begonnen. Begrüßung haben wir schon hinter uns. Jetzt spreche ich gleich über Diagnostik und Therapie, ein kurzer Überblick zur Schlafapnoe. Dann wird Professor Hensch, der vorne schon an der Tür steht, über ein neurologisch wichtiges Thema sprechen oder schlafmedizinisch wichtiges Thema. Wie sieht es aus, was gibt es für Gründe, wenn ein Patient eine fortbestehende Tagesmüdigkeit hat, obwohl er schon behandelt wird? Ganz wichtige Frage, wird auch sicherlich der ein oder andere unter Ihnen eine solche Problematik haben. Also Stichwort, es hat sich gar nichts gebessert unter der CPAP-Therapie. Dann wird Dr. Ostrowski über die Nachtbetreuung von Schlafapnoe-Patienten in der Praxis sprechen. Und schließlich, hier steht
Herr Bertram, aber es kommt der Dr. Heuer, ich weiß nicht, ob er schon da ist, der dann nochmal die Bedeutung von Schlafapnoe-Selbsthilfegruppen herausstellen wird. Und zum Schluss kommt dann die wichtigste Person unseres Schlaflabors, die Frau Rocholl, die ja die meisten schon kennen, die dann praktische Fragen natürlich zusammen mit uns als Referenten beantwortet, im Zusammenhang mit Schlafapnoe, im Umgang mit den Beatmungsgeräten. Den Referenten auch schon ganz herzlichen Dank, dass Sie heute Abend alle teilnehmen und hier Ihren Feierabend sozusagen zum Teil zumindest zur Verfügung stellen. Ich spreche jetzt über ja, das ist ein Applaus wert. Ich spreche jetzt über Diagnostik und Therapie der Schlafapnoe. Und Sie sehen hier mal, und Sie sollen das gar nicht lesen können, alle Formen von Atmungsstörungen im Schlaf. Das ist so eine Liste aus einer internationalen Klassifikation für Schlafstörungen. Und da stellt, wie Sie sehen, das OSAS, das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom des Erwachsenen, nur eine Erkrankung dar von vielen anderen. Häufige Erkrankungen sind nämlich auch der Atmung im Schlaf solche, die in Form von Lungenerkrankungen auftreten, von obstruktiven Atemwegserkrankungen. Ich hatte eben erwähnt, COPD kann auch zu Atemstörungen im Schlaf führen. Dann die neuromuskulären Erkrankungen, die im Rahmen von einer Muskelschwäche beispielsweise frühzeitig schon im Schlaf zu entsprechenden Abflachungen der Atmung führen und dann gegebenenfalls auch im Schlaflabor abgeklärt werden müssen. Aber man muss schon sagen, die Hauptgruppe und zahlenmäßig die wichtigste Gruppe sind die Patienten mit Schlafapnoe, mit Atemaussetzern. Und was ist das für diejenigen, die das noch nicht kennen? Hier noch einmal eine Darstellung einer solchen Polysomnographie. Polysomnographie ist die Schlaflaborableitung. Wir leiten verschiedene Signale im Schlaf ab und ermitteln über die Nacht die verschiedenen Werte aus diesen Signalen. Und Sie sehen hier einmal die verschiedenen Kanäle aufgeführt. EOG, wer weiß das? Wofür steht das? Haben Sie das schon mal gehört? EOG, Elektrookologramm, ist natürlich die schwierigste Abkürzung. Das sind die Augenbewegungen, weil wir mit den Augenbewegungen unter anderem unterscheiden, ob ein Patient Traumschlaf hat. Schnelle Augenbewegungen sind für den Traumschlaf typisch oder eben keine Augenbewegungen hat. Dann sehen wir hier die Kanäle für die Gehirnschrift, das Elektroenzephalogramm. Dann EMG steht für Elektromyogramm, also die Muskelaktivität wird gemessen im Kinn, aber auch im Bereich des Schienbeins, dann das EKG, dann sehen Sie hier den Atemgasfluss. Was fällt Ihnen hier auf bei der roten Linie? Der Atemgasfluss ist diese rote Linie, die ich hier anmarke. Wem fällt was auf? Aussetzer, ne? Da ist eine, wir nennen das in der Medizin Nulllinie. Meistens spricht man von der Nulllinie beim EKG, wenn kein Herzschlag mehr vorhanden ist. Das ist sozusagen die Nulllinie des Pneumologen, nämlich der fehlende Atemgasfluss. Da funktioniert keine Atmung mehr und hier wird natürlich wieder ein- und ausgeatmet. Hier hat der Patient eine Wegreaktion und in diesem Moment hat er eine sogenannte obstruktive Apnoe, also einen Atemstillstand durch Verlegung der oberen Atemwege, des Schlundbereiches. Warum hat er wohl hier eine obstruktive Apnoe? Woran sehen wir das? Welche Kanäle geben dann noch Aufschluss? Sie sind ja zum Teil schon geübte Schlaflaborpatienten. Insofern sind die Anforderungen heute Abend etwas höher als das letzte Mal. Die blaue Spur zeigt Ausschläge im Bereich vom Brustkorb und Bauch. Der Patient macht also noch Atembewegungen, aber im Schlundbereich geht nichts mehr. Da ist eine Nulllinie, da wird kein Atemgasfluss mehr erzeugt. Das nennen wir obstruktive Apnoe durch Verlegung der oberen Atemwege. Einen kompletten Atemstillstand. Da würden wir die Situation haben, dass auch in diesen blauen Kanälen eine Nulllinie ist. Da hätten wir ein komplettes Sistieren der Atmung. So, der Patient verfällt in diese obstruktive Apnoe durch Verlegung der oberen Atemwege, wird dann aber, Gott sei Dank, gerettet durch diese Wegreaktion im Gehirn. Können wir das sehen? Es kommt auch zu einer Muskelanspannung und er atmet wieder. In dem Moment schnarcht er aber auch in der Regel wieder. Er schnarcht in diesem Moment
laut und explosionsartig. Und da wird dann gegebenenfalls auch der Bettnachbar wach, weil in diesem Moment kommt es zu einem deutlichen Geräusch. Und der Bettnachbar wird wach, aber im nächsten Moment verfällt der Patient wieder in einen Atemstillstand, wieder diese Nulllinie. Und das sind hier einige Sekunden, wie Sie das hier unten sehen, 30 Sekunden von 180 bis 240, sogar noch etwas länger. Und schließlich kommt es wieder zu einer Wegreaktion. In dieser kurzen Zeit, 300 Sekunden sind 5 Minuten, hat der Patient also dreimal einen Atemstillstand und dreimal auch eine Wegreaktion. Wir nennen das im Englischen Arousal. Der Patient wird wach, aber nicht bewusst wach. Er kann sich auch meistens gar nicht an diesen Wachzustand erinnern. Erinnern kann man sich erst an das Wachsein, wenn man länger als 3 oder 4 Minuten wach ist. Er ist nur kurze Zeit, 20, 30 Sekunden wach und schläft dann wieder sofort ein, hat wieder seinen Atemstillstand. Und wozu führen diese Wegreaktionen? In 5 Minuten dreimal wach geworden. Was sind die Folgen wohl? Das wissen alle. Morgens ist man wie gerädert, man ist müde. Der Schlaf ist nicht mehr erholsam. Wir sprechen auch von einem sogenannten nicht erholsamen Schlaf. Und das ist die Hauptfolge einer obstruktiven Schlafapnoe. Und so ein Patient hat natürlich sehr viel Stress in der Nacht, unbewussten Stress, an den er sich gar nicht erinnert. Aber es kommt zum Beispiel zu allen möglichen Hormonausschüttungen, beispielsweise das Stresshormon Adrenalin. Und dann kommt es zu einer Kreislaufbelastung, weil ja auch hier eine enorme Belastung des Kreislaufes durch die Sauerstoffuntersättigung gegeben ist. Und das sind alles die Folgen, die man dann aus dieser obstruktiven Schlafapnoe bekommt. Und deswegen ist die auch so wichtig zu behandeln. Ich spreche am Ende noch in 5 oder 10 Minuten über die verschiedenen Folgeerkrankungen, die diskutiert werden im Rahmen eines obstruktiven Schlafapnoe-Syndroms. Es gibt eine mittlerweile klar definierte Stufendiagnostik. Am Anfang steht die Krankengeschichte, also die Befragung des Patienten. Wir Mediziner nennen das auch Anamnese. Und da fragt man eben, sind Sie müde, schlafen Sie häufig spontan und ungewollt ein und schnarchen Sie laut und unregelmäßig und/oder haben Atemstillstände. Das wäre die klassische Abfrage eines solchen Patienten. Meistens kommen die Patienten schon selbst mit diesen Symptomen, selbst genannt, in die Praxis oder in die Klinik. Es gibt auch spezifische Fragebögen dazu, wo man zum Beispiel den Grad der Müdigkeit erfassen kann. Aber wichtig ist zunächst einmal, diese Symptome zu erfragen. Dann müssen die Patienten untersucht werden. Es muss geguckt werden, ob Zusatzerkrankungen vorliegen, wie Bluthochdruck, wie eine koronare Herzkrankheit, vielleicht auch neurologische Ausfälle, ob eine Schilddrüsenunterfunktion vorliegt, gegebenenfalls ob eine Lungenfunktionsstörung vorliegt, ob zum Beispiel eine zusätzliche Lungenerkrankung besteht, wie die COPD, die ich eingangs erwähnt habe. Und dann kommt die eigentliche schlafmedizinische apparative Diagnostik und die geschieht zunächst ambulant, in der Regel beim niedergelassenen Pneumologen oder auch beim Neurologen oder auch manchmal beim Hals-Nasen-Ohrenarzt. Es gibt seit vielen Jahren diese ambulanten Geräte. Der Rekorder sieht so ähnlich aus wie ein Langzeit-EKG beispielsweise. Die Patienten haben einen Brustkorbgurt und einen Bauchgurt und haben einen Fühler im Bereich von Nase und Mund, einen Atemgasfühler. Und Sie können sich vorstellen, dieser eben gezeigte rote Kanal, das ist zum Beispiel dieser Kanal, und diese blauen Kanäle, das sind diese Brustkorb- und Bauchgurte. Und schon mit diesen 3 Kanälen kann man die Art des Atemstillstandes sehr gut ambulant erfassen. Was fehlt hier bei diesem ambulanten Gerät? Wem fällt das auf? Also wir haben Sauerstoffwerte, Brustkorbgurte, wir haben Atemgasfluss, wir haben ja auch noch so einen Lagerfühler. Was fehlt bei dem ambulanten Gerät? Was habe ich vorhin gezeigt? EKG. EKG ist auch hier abgeleitet. Wir haben ein EKG. Was fehlt? EEG, EOG und EMG. Also die gesamte neurologische Diagnostik, die Schlaftiefe kann nicht erfasst werden, die Schlafart kann nicht erfasst werden. Es gibt zwar ambulante Geräte, aber wenn wir schon
das wird Herr Hentsch noch besser bestätigen, wenn wir schon Qualitätsprobleme im stationären Bereich haben, so mit dem EEG und dem EOG und dem EEG, dann haben wir die noch stärker natürlich im ambulanten Bereich, weil die gar nicht überwacht sind. Deswegen in Deutschland ist die Regel, dass man ohne diese Gehirnschrift eine Untersuchung durchführt. Das ist dann die Verkabelung im Schlaflabor. Hier sehen Sie dann die Klebeelektroden auch fürs EEG, fürs EOG und fürs EMG. Wer kennt den Patienten? Ist der Kollege Artmann aus der Aeroprax, der Dr. Artmann. Einer. Deswegen hat er sich gerne zur Verfügung gestellt auch. Und, nee, hat er nicht. Hat mich auch autorisiert, sein Bild zu benutzen. Wir haben gesagt, bevor wir irgendeinen Patienten dann hier sozusagen ins Bild setzen, macht er das lieber selber. Und er sieht ja auch ganz fröhlich aus eigentlich. Schlafapnoe, die Therapie. Da gibt es 3 Komponenten der Therapie. Einmal die Allgemeinmaßnahmen. Körpergewicht ist natürlich ein wichtiges Thema. Wenn ich hier so rumschaue, sind einige übergewichtig, einige nicht übergewichtig, manche sind sogar eher untergewichtig. Übergewicht macht natürlich schon ein Problem, verschlimmert die Atemaussetzer, führt sogar in schweren Formen zu einer Hypoventilation, nennen wir das, also einer sehr flachen Atmung, sodass die Patienten nicht nur ein CPAP-Gerät brauchen, sondern vielleicht sogar eine Beatmungsmaschine. Aber nicht alle Schlafapnoe-Patienten sind übergewichtig. Das muss man immer betonen, denn es hängt nicht nur vom Gewicht ab, sondern auch von der individuellen Anatomie zum Beispiel, von Oberkiefer und Unterkiefer, auch an der Gewebebeschaffenheit, auch an zunehmenden Alterungsprozessen, die bei jedem Individuum ganz unterschiedlich ablaufen. Der eine, das wissen Sie selbst, kriegt eher eine erschlaffte Haut als der andere. So ähnlich ist das dann auch im Schlundbereich. Also eine Vielzahl von Komponenten, aber man muss natürlich sagen, dass das Gewicht ist eigentlich die führende, fördernde Ursache der Schlafapnoe. Meidung von Alkohol, Beruhigungs- und Schlafmitteln. Wir wissen, dass Alkohol das Schnarchen fördert. Das weiß jeder, der mal mehr Alkohol getrunken hat, dass dann der Nachbar oder die Nachbarin sich beschwert, dass man vermehrt schnarcht. So viel Alkohol sollte man eigentlich gar nicht trinken. Das ist auch gar nicht gesund, dass man erst schnarcht. Aber schon bei manchen Patienten sind schon kleine Mengen von Alkohol eine Provokation für die Atemwege, dass es in der Nacht zu leichten Abflachungen bis hin zu Atemaussetzern kommen kann. Sodass solche Patienten dann auch zumindest ambulant untersucht werden sollten. Vermeidung von Schlafdefiziten. Wenn einer extrem übermüdet ist, hat er auch, wenn er dann einschläft, vielleicht noch tiefer einschläft, vermehrt Atemaussetzer und vermehrt Atemabflachung, sodass wir auch als Allgemeinmaßnahme fordern, dass der Patient möglichst regelmäßig schlafen sollte. Auch Schichtarbeit ist natürlich ein Problem, das kann man sich vorstellen, dass da natürlich nie ein richtiger Schlafrhythmus aufkommt, sodass viele Patienten dann auch, die eine Schlafapnoe haben und ein CPAP-Gerät haben, von der Schichtarbeit, sofern das dann beruflich verträglich ist, befreit werden müssen über den Arbeitsmedizinischen Dienst. Dann steht da Lagetraining. Dieser Begriff ist eigentlich missverständlich, weil der ja impliziert, dass man vielleicht die Lage im Schlaf trainieren kann. Das kann man natürlich nicht, weil das ja im Unterbewussten sich abspielt. Gemeint ist damit, dass man gegebenenfalls solche Westen trägt, die eine Rückenlage verhindern, wenn vor allen Dingen die Atemstillstände und das Schnarchen in Rückenlage auftreten. Das sind sogenannte Rückenlageverhinderungswesten, das ist der technische Ausdruck. Gibt es zu kaufen, auch im Internet werden die häufig angeboten, recht teuer. Ich persönlich habe es vielleicht einmal in meinem ärztlichen Leben eingesetzt bei einem Patienten und ich mache das über 20, 25 Jahre schon. In der Regel hat es nicht sehr viel gebracht. Es macht höchstens Rückenschmerzen, weil dann natürlich eine Zwangslage provoziert wird. Und wir können vielleicht gleich nochmal in der Diskussion auch mit der Selbsthilfegruppe darüber sprechen, ob solche Maßnahmen wirklich was bringen. Darf man Fragen stellen? Bitte. Ja.
Ich bin bei Dr. Teutemeyer gewesen und schlafe mit einem Tennisball im Rücken. Ist das so was Ähnliches? Das ist sowas. Und? Geht gut? Ich schlafe jetzt auch auf dem Tennisball. Und dann habe ich Vorflimmer mit Kretzkrank und gibt es also bei uns in der Medizin heißt es immer, wer heilt, hat Recht. Ja, und das ist das Wichtigste. Also wenn es klappt, man kann es ausprobieren. Da gibt es auch noch professioneller. Also Tennisball stelle ich mir relativ unbequem vor. Ne? Aber wenn es klappt, ist in Ordnung. Und CPAP und so weiter war nicht nötig, ne, bei Ihnen, also Beatmungstherapie. Der Dr. Teutemeyer ist ja ein erfahrener Schlafmediziner. Insofern wird er schon wissen, wahrscheinlich ist es eine leichte Form, die vor allen Dingen in Rückenlage auftritt bei Ihnen. Und dann sind solche Maßnahmen. Man muss es immer mal wieder probieren. Also ich bin eher ein Freund von diesen apparativen Verfahren, außer jetzt CPAP, was natürlich der Standard ist, zum Beispiel die Schnarchprothesen, UKPS auch abgekürzt, Unterkiefer Protrusionsschienen, also solche Schienen, die den Unterkiefer nach vorne schieben. Bei leichten Fällen bis 30, sagt man 30 Atemaussetzer pro Stunde, helfen diese Schnarchprothesen eigentlich sehr gut. Die wurden eine Zeit lang mal relativ stark kritisiert von auch der Deutschen Gesellschaft für Schlafmedizin, aber mittlerweile gibt es klare Daten, dass bei leichten Fällen das eben wirkt. Und da muss man dann gegebenenfalls, und das vermitteln wir, nach einem Schlaflaboraufenthalt zu einem Kieferorthopäden oder einem Zahnarzt, der das anpasst. Sauerstofftherapie nur in Ausnahmefällen, weil Sie können sich vorstellen, diese obstruktive Schlafapnoe natürlich dazu führt, dass der Schlund komplett verlegt ist und dadurch natürlich gar kein Sauerstoff ankommen kann. Wenn Sie jetzt eine Sauerstoffbrille aufsetzen, kommt ja trotzdem kein Sauerstoff an, weil es praktisch zu einer kompletten Verlegung der Atemwege kommt. Sauerstoff hilft dann nur, wenn die Patienten auch andere Arten von Atemstillständen haben, zum Beispiel im Rahmen einer Herzschwäche oder zum Beispiel im Rahmen einer stattgabenden Durchblutungsstörung des Gehirns oder wenn der eine Kombination aus zentralen und obstruktiven Apnoen hat. Goldstandard dann die Positivdruckbeatmung. Was machen wir damit? Sie sehen das hier dargestellt. Es kommt bei der Schlafapnoe zu einer Verlegung der oberen Atemwege, zu einem Rückfallen des Schlunds. Und durch das CPAP, diese Maske, die der Dr. Artmann hier aufhat, wird der Schlund aufgeblasen und damit kann der Patient wieder atmen, schnarcht nicht mehr und hat auch nicht mehr diese Atemaussetzer und auch nicht mehr die Wegreaktion. Dritter Punkt sind Hals-Nasen-Ohrenärztliche, chirurgische Therapieverfahren. Ja, da muss man sagen, da gibt es eine ganze Fülle von Hals-Nasen-Ohrenärztlichen Therapieverfahren, sollte man nur machen nach eingehender Diagnostik. Zum Beispiel unsere Hals-Nasen-Ohrenärzte, Professor Kempf, aber auch der Dr. Hohenhorst in der Vogelsangstraße, jetzt St. Anna genannt, hier in Wuppertal, machen eine Schlafendoskopie, also setzen den Patienten unter Schlaf und schauen sich dann genau die Atemwege an, wie verändern die sich, wie kollabieren die an welcher Stelle. Und dann kann man gegebenenfalls bei leichteren Formen gezielte Hals-Nasen-Ohren-ärztliche Eingriffe durchführen. Eine ganz neue Methode ist der Schrittmacher wieder des Zungengrundes. Es gibt schon viele Jahre immer wieder Versuche, einen solchen Schrittmacher, der dann den Zungengrund stimuliert, wenn es zu einem Atemstillstand kommt, ja, einzuführen. Da waren immer technische Probleme bisher. Jetzt scheint eine neue Studie eigentlich zu belegen, dass das bei einzelnen Patienten durchaus hilft. Aber viele denken dann, so ähnlich wie Sie vielleicht auch das Thema gehört haben, Ventile beim Lungenemphysem, da denken alle, jetzt lasse ich mir Ventile einsetzen, dann ist alles gut. Dieser Schrittmacher ist auch nur zurzeit eher eine Ausnahmetherapie, funktioniert so, dass der Patient eine Schrittmachersonde im Zungengrundbereich, also am Schlund, eingesetzt bekommt und zusätzlich einen Sensor im Bereich der Rippen, sodass dann dieser Sensor die Atmung, Ein- und Ausatmung erfasst und der Patient dann nur bei der Einatmung eine Stimulation des Zungengrundes bekommt. Und er muss sich abends von außen den Schrittmacher einschalten. Ich persönlich würde derzeitig eigentlich nur solche Schrittmacher-Implantationen befürworten im Rahmen von Studien. Das sagen auch alle seriösen Wissenschaftler. Und ansonsten würde ich mich zurückziehen auf die Standardtherapieverfahren, wie vor allen Dingen die CPAP-Therapie oder aber die Schnarchprothesen.
Ja, es gibt eine Fülle von Folge- und Begleiterkrankungen. Ich hatte ja schon gesagt, Stress in der Nacht macht Bluthochdruck. Wir wissen mittlerweile, dass die Schlafapnoe ein eigener Risikofaktor ist für die Arteriosklerose, koronare Herzkrankheit, Schlaganfall. Herzrhythmusstörungen können natürlich bei Sauerstoffabfällen ausgelöst werden. Der Herzmuskel wird in der Nacht geschädigt. Es kann sich eine Herzinsuffizienz bilden. Es kann aber auch eine Herzinsuffizienz wiederum zu Atemaussetzern führen, die dann vielleicht ganz anders behandelt werden müssen als mit der CPAP-Therapie. Der Lungenhochdruck kann gefördert werden. Wir wissen auch, dass zum Teil Patienten eine Förderung ihrer Zuckerkrankheit erfahren, dass zum Beispiel die dann, wenn sie eine Schlafapnoe haben, einen schlecht einstellbaren Zucker bekommen und erst die CPAP-Therapie auch eine Regulierung des Zuckerstoffwechsels ermöglicht. Und ein Schlaglicht hier zum Schluss noch ist das Sodbrennen, die Refluxkrankheit der Speiseröhre. Wir wissen auch, dass im Rahmen dieser Schlafapnoen, wo oben der Schlund verschlossen ist und der Brustkorb auseinandergeht, ein derartiger Unterdruck im Brustkorb entsteht, dass die Säure quasi hochgezogen wird aus dem Magen und dadurch dann Sodbrennen und eine Entzündung der Speiseröhre gefördert werden. Und manche Patienten, die ein schweres, auch medikamentös nicht behandelbares Sodbrennen, also eine Refluxkrankheit der Speiseröhre haben, die profitieren manchmal von einer CPAP-Therapie. Also eine Fülle von vor allen Dingen internistischen Erkrankungen, die mit der Schlafapnoe zusammenhängen. Ja, Schlafapnoe und CPAP-Therapie. Ganz kurz am Ende noch ein Beispiel. Hier sehen Sie so eine gesamte Nacht eines Schlafapnoe-Patienten mit diesen schweren Sauerstoffabfällen. Immer wieder fällt der Sauerstoff ab, der Schlaf ist schwer gestört. Und das ist die erste Nacht, wo wir eine CPAP-Anpassung machen. In der ersten Nachthälfte wird der CPAP-Druck so langsam hochreguliert, bis wir dann den Punkt gefunden haben, zum Beispiel bei 8 oder 10 Millibar, wo die Atmung wieder ganz normal ist. Sie sehen eine völlig normale Sauerstoffsättigung in der ersten Nacht und der Patient hat hier wieder Traumschlaf, hat wieder ausruhenden Schlaf. Der Schlaf ist also erholsam und nicht mehr gestört durch diese Wegreaktionen. Und bei denjenigen Patienten, bei denen das so gut klappt, das ist nicht bei allen der Fall und der eine oder andere wird vielleicht sein Leid hier heute Abend klagen, aber bei denen es klappt, das ist so fast wie ein operativer Eingriff. In der nächsten Nacht oder am nächsten Morgen geht es dem Patienten viel besser. Und das ist eigentlich das Besondere an CPAP, dass es sehr gut wirkt und auch zu sehr guten Erfolgen in der Regel führt, bei allen Akzeptanzproblemen. Und aus diesem Grunde gibt es natürlich Selbsthilfegruppen, die sich ja, mit dieser Thematik beschäftigen und die dann auch den Betroffenen mit Rat und Tat beistehen. Ja, ich danke Ihnen zunächst für Ihre Aufmerksamkeit und ich denke, für ein paar Fragen haben wir jetzt Zeit. Vielen Dank.